Was gibt's denn Scheeners, als im Wald sein, bei der guten Luft und dem wunderschönen Baam da im Ebersberger Forst? Schaut euch einmal das an, wie wunderbar das ist da. Einfach entspannend. Und an mei liebevolle Frau denken und ihr ein Liebesgedicht widmen aus meinem Buch Drorbahn. Geschichten und Gedichte. Starrverliebt. Manchmal sitzen wir einfach nur nah nebenanand. Jeder weiß, dass einer den anderen mag. Dann langt einer dem anderen an am Fuß. Und ein Bussi is auch dabei. Tief geht's in uns nei. Wir sind starrverliebt.